Ein Sprecher der Umweltbehörde gesagt hat, dass er glaubt, dass in den Messstationen die Grenzwerte gut genug gesenkt werden in 3 Jahren. Und dabei wollen wir helfen. Ich wohne an der Palmaie und Palmaie ist quasi keine offizielle Ausweichstrecke, aber so eine inoffizielle. Wir haben heute am Container gereinigt. Das ist genauso wirkungsvoll wie die Maßnahmen des Senats. 2 Durchfahrtsverbötchen, einmal hier in der Stresemannstraße und einmal in der Max-Brauer-Allee. Die bewirken gar nichts, 0.